Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Minecraft. Ich bin der Green X vom Kanal Green Gaming und ich nehme schon wieder ein Part auf, also gerade nach diesen 5. Ja, da habe ich schon so lange nicht mehr gemacht. Also beim Singleplayer Let's Play habe ich, glaube, noch gar nie gemacht, so viele Parts am Stück aufnehmen. Vor allem, es ist Mittwoch, what the hell? Und es ist schon recht spät, aber hey, es macht mir gerade so verdammt Freude. Ich weiß auch nicht, was mit mir läuft, aber ja, komm, jetzt sieht es doch aus. Da gibt es aber sicher genug Parts. Nein, so vielleicht. Aber das ist jetzt sicher der letzte. Hoffe ich mal. Da noch eine. Und dort noch eine. Ich mache dafür nicht höher Ruhe. Weil da kann ich noch so ein schönes Chemie drüber machen. Und vor allem komme ich ja eh nicht höher, also mit Gumpen, also doch da bin ich noch hochgekommen, aber. Ah, Fackel hat es dort, jetzt check ich's. Ich komme jetzt da am besten. Schon wieder wird's Nacht, oh mein Gott. Okay, ist logisch, Nacht, ein Tag ist immer 20 Minuten und ein Part ist 15 Minuten, also wenn es beim letzten Part gerade Nacht geworden ist, wird es wieder Nacht. Oh mein Gott, ist da geil. Ja, wie komme ich zu? Muss ich zwar echt gar nicht. Aber was mache ich für Fails? Oh ja, und wie ich da Fails mache, ja, egal. So, wie sieht jetzt das aus? Komisch. Ein bisschen dunkel wäre aber schon geil. Wenn es so hell ist, ist es schlecht. Der passt nicht zu einer Schmied. Also ernsthaft, passt wirklich irgendwie nicht. Nein, der passt nicht, da muss ich die Fackel wegmachen. Ganz dunkel darf es aber auch unbedingt nicht sein. So eine unauffällige Lichtquelle wäre hure geil. Falls ihr wisst, was ich meine. Oh ja, da. Hey, ich habe so Lust, da Zeug zu bauen, alles. Oh Mann, da bekommt man immer eine Idee und macht noch mehr, Mann. Aber das macht so Fun, hey. Ich weiß wirklich nicht, was mit mir läuft. Und es tut mir echt leid, wenn ich die letzten 5 Parts oder wie viel das sind, ja, die Taktik habe ich gerade mal vergessen. Eben, Comments geschrieben haben und ich nicht beantwortet habe oder etwas anderes gemacht habe. Weil ich da alles am Stück gemacht habe. Eigentlich habe ich jetzt die Idee gehabt, dass ich, so wie ich es bei einer anderen Map auch schon gemacht habe, hier runtergraben und dann so Fackeln unten machen und so in einem unterirdischen Raum, der nicht gross ist, und dann Glas drüber und dann gibt es so ein Leuchten von unten. Das Problem ist ja, dieser Raum ist unten dran. Hure schade, ey. Aber ich kann euch da schnell zeigen, was ich meine, vielleicht. Da muss es da aber erst schön so sein. So zum Beispiel. Das war jetzt verdammte Verschwendung gewesen, mein Gott. Das andere, wie da Licht gibt. Ja, so ein Glasblock drüber, ja, noch ein bisschen besser tarnen müsste ich schon, das stimmt. Dort wäre geil. Und dann gibt es so ein geiles Licht so von unten. Schade, kann ich das dort auch jetzt nicht machen. Ja, ich weiss, das war jetzt alles voll Verschwendung gewesen, aber ich sehe nicht im Moment Fackeln. Machen wir da Stone hin, so. Und das Ende vom Gang und Fackeln. Da eine Stone hin, wow. Und dann dort. Schau jetzt mal, wie viel Licht da gibt, obwohl die Fackel ganz anders ist. Ich sehe, das bringt es extrem. Und finde ich eben noch geil, wenn nie eine Fackel und nichts siehst. Aber ja, schade geht das auch nicht. Es mich zwar noch wunder, wie das aussieht, wenn ich das einfach so mache. Okay, von oben sieht es geil aus, aber von unten glaube ich eher weniger. Ja, eher weniger. Schon immer eher weniger. Ziemlich eher weniger. Das passt nicht. Fuck. Würde schade. Ja, wie mache ich denn da? Könnte ich vielleicht da nicht so alles erleben, aber wenn ich den Boden nicht doppelt würde verwenden, könnte ich es selber machen. Ah, jetzt rege ich mich gerade wieder auf für das, was ich gerade vorgemacht habe. Sinnlos. Okay, sag mal über. Wahrscheinlich kommt mir gerade Spinnen auf den Kopf oder so etwas Ähnliches. Skeletti. Creeper nicht. Okay, es kommt mir keine Spinne auf den Kopf. Wieso das jetzt da übersäckeln? Keine Ahnung, die Landschaft ein bisschen beleuchten. Wäre schon lange mal nötig gewesen und darum mache ich es jetzt endlich. Da kann ich nämlich nachher wirklich relativ gefahrlos rumlaufen. Das habe ich ja schon gemacht bei ein paar Welten. Wenn alles gut ausgerichtet ist, dann. Wow, hey, der hat mich jetzt verdammt verschreckt. Ich muss aber unbedingt ein Ding machen. Ein, wie heißt's? Verdammt, was ich will sagen. Was mache ich da draussen? Hä? Was ich will sagen, verdammt? Wo ist der scheiß Creeper gespawnt? Egal. Ich glaube, wir können weitermachen. Irgendetwas haben wir sagen, ist ja jetzt egal. Und zwar Tag wäre schon nicht schlecht. Ja, komm, machen wir schnell Tag. Und dann meine ich schlafen. Nein, nein, nein. Ah, verdammter Scheiß, wenn jetzt ein Creeper kommt. Okay, im Wasser macht es nicht so viel Schaden, aber trotzdem. Keine Ahnung, was da aber trotzdem hätte sollen bedeuten, aber ja. Das war jetzt geil gewesen, der Sprung, habt ihr gesehen. Schön sprinten, im letzten Moment abbrechen und voll dort hinfliegen, wo man nicht hätte sollen hinfliegen. Wenn jetzt ein Creeper, verdammt, hey, wenn jetzt einer kommt, das ist mir nicht wirklich wert. So, Schleip. Okay, aber da ist jetzt noch krass. Viel mehr auf die Reihe bringt, wenn man einfach baut in den Parts. Heftig. Also wirklich, ich meine jetzt. Wie setzt sich das Fenster auf dieser Seite? Ja, egal. Ich meine jetzt, okay, es sind schon noch recht viele Parts, jetzt etwa 5 oder so. Aber auch für mich sind es jetzt recht wenig zum Aufnehmen und dann sieht es so aus, als hätte ich verdammt viel gemacht in dieser Welt und so. Also ja, keine Ahnung. Was wollte ich machen? Hm, keine Ahnung, sehe ich jetzt. Irgendetwas wollte sagen wegen dem Creeper, aber das ist mir entfallen. Mit Lava wollte ich auch noch etwas machen, hier in der Schmiede jetzt logischerweise und der Lava offen so oder so. Aber ich habe keine Lava offen. Genau, Bogen wollte ich sagen. Zum Creeper und so bekämpfen, wollte ich sagen, muss ich unbedingt den Bogen machen. Was ich jetzt hier mache, ist ein Garten. Ich mache jetzt da so ein Gärtchen hin. Wieso? Weil bei Schmieden passt es natürlich extrem gut, so einen Garten einfach vorher zu machen. Ich meine, kennt ihr einen Schmied? Also so einen Goldschmied oder so, der keinen Garten hat vor dem Haus. Okay, das war jetzt eigentlich ironisch gewesen, genannt, falls ihr es nicht gecheckt habt. Egal. Ich, ist ein bisschen scheisse, ich habe keine einzige rote Blume, habe ich das Gefühl. Und verdammt viel Gelbe. Schade, rot wäre eben auch geil gewesen, aber ja, keine Ahnung, ich mache es halt nur mit Gelben. Du darfst zwar keine haben. Da muss ich irgendetwas anderes haben. Ja, wie komme ich jetzt da? Gar nicht komme ich da rein, aber das ist blöd. Wenn wir da Wasser machen, das ist blöd. Ja, alles ist blöd. Ja, nein, alles ist nicht blöd, aber trotzdem. Was wollen wir da machen? Ja, Wasser wäre schon easy, aber ja. Aber da muss ich es anders mal machen. Lassen wir es jetzt halt einfach mal so. Was geil wäre, wenn ich da noch so einen würde machen, wo natürlich keinen Blumenplatz hat, weil es nur zwei Felder hat. Das wäre eine Verarschung, ja, nein. Egal. Die Fackeln muss ich noch irgendwie so machen, wenn ich da gerne wette. Nämlich gar nicht. Aber der wird dunkel. Ich weiß auch nicht, wenn ich. Ich brauche da irgendeine Lichtquelle. Brauche ich. Verdammt. Wie mache ich das überhaupt da? Moment, wie sieht das aus mit der Wand? Ah, sieht schon ein bisschen komisch aus. Mit der Stange drauf sieht es echt besser aus. Dumme Idee, sorry, aber. Nein, ich wusste, dass ich es nicht schaffe, am richtigen Ort zu platzieren. Ja, egal. So schlecht sieht es gar nicht aus. Ich hätte gedacht, es sieht verdammt schlecht aus. Ich weiss, es sieht auch nicht wirklich gut aus, aber trotzdem, so schlecht sieht es wirklich nicht aus. Es sieht noch easy aus. Dann müsste ich es über Dach machen, das wäre auch geil. Machen wir es mit Holz überdacht? Ja, voll. Nein, Bricks, Bricks, Bricks passt da hure gut. Ah, fuck, jetzt habe ich zu wenig Bricks. Dann mache ich es halt nicht ganz überdacht. Mache es halt so. So scheiße. Ja, voll, Mann. Oh, ich hab gerade ein Ideen, so habe ich das Gefühl. Oder auch nicht, egal. Das sieht aber wieder dumm aus. Weil es da eine Mauer hat und da nicht. Auch wenn es eigentlich symmetrisch wäre. Aber wer ist eben wer halt, ja. Wer wird Millionär, checkst? Okay, es braucht da schon irgendwie ein bisschen Licht, habe ich das Gefühl. Sonst schön unauffällig. So siehst du ja nicht von unten, das wäre noch geil. Ja, bringt es schon eigentlich. Machen wir es so, das ist schon easy. Dann muss der auch noch Bricks sein, sobald ich genug Bricks habe. Das heisst, ich muss ein bisschen Clay farmen, sobald ich irgendwo sehe. Ja, easy. Wieso nicht? Da ist ja nichts unten dran, hä? Ja, voll. Dann mache ich da noch mit den Dingen, die ich vorher gemacht habe. Mit dem geilen unterirdischen Beleuchtung. Ich finde das wirklich voll stylisch. Hat er wahrscheinlich gemerkt, sonst würde ich es jetzt da nicht überall machen. Und da muss es auch noch haben, verdammt. Verdammte Steinverschwendung haben. Aber man darf eben nichts sehen, wenn man reinschaut, sonst sieht man etwas. Und da muss es auch Stein sein. Ich komme zu dort. Ich wollte meine Blumen an. So. Vielleicht wollte ich meine Blumen, weißt du so. Tun wir das da hin so. Ja, das ist schon noch Freude. Hey, Mann, ist das geil. Okay, und jetzt habe ich wirklich etwa 5 Stück oder Parts oder so am Stück aufgenommen. Mein Gott, ich bin schon ein bisschen krass. Ja, jetzt ist wirklich langsam gleich ein bisschen spät. Ich sollte nachher aufhören, Parts machen. Unbedingt, ich habe mal eine Schule nämlich. Aber schau mal, wie der geil leuchtet und so. Ich liebe das, Mann. Ich könnte da die ganze Reihe machen, so. Wieso leuchtet es so auch noch nicht? Weil es keine Fackel hat, vielleicht. Meine ich da nur. What the hell, wieso hat es da keine Fackel? Und der Part ist ja hure gleich wieder vorbei. Das ist krass. Eben, ich mache es gerade überall. Genau gleich so, einfach so. Ich hoffe, es sollte theoretisch gerade in diesem Part noch länger, hoffe ich einmal. Da wird knapp. Wieder mal so typisch knapp. Green Ray knapp. Ich mache jetzt nachher kein Part mehr. Nein, keinen einzigen. Also doch, schon noch, aber ja. Nicht die ganze Zeit so, wie ich jetzt gerade gemacht habe in den letzten paar Sekunden. Es wird knapp, aber ich sag schon mal ciao zusammen. Und bis in einem anderen Let's Play. Und es hat gelangt. Yeah, peace.